Oh. Mit leuchtenden Augen habe ich mich auch in diesen Fischeintopf geworfen. Großartig. Was ist das denn nur mit mir und diesem Wind? Oh. Junge. Also ich weiß nicht, warum mich dieser Wind verfolgt. Mann, hier sitzt... Boah, Junge. Sturmböen bis zu 90 km/h. Guck dir das mal an. Vielleicht sieht man ja jetzt mal, dass das so 4 bis 5 Meter Wellen sind. Herzlich willkommen in Peniche. So, jetzt bin ich in Peniche angekommen. Ich stehe hier direkt an der Ortsmauer. Fantastische Bucht. Und am Wochenende jetzt gab es unfassbar Sturm. Gestern waren es bis zu 90 km/h, Wahnsinn. Deswegen habe ich mich hier in Peniche auf den Stellplatz gestellt. Relativ gut geschützt. Blende ich euch gleich mal ein. Trotzdem hat es die ganze Nacht gewackelt und gerüttelt und geschüttelt. Irre. Ja. Morgen wird es aber wieder weniger und dann wird es auch mit den Wellen ein bisschen kleiner. Aber ich bin sehr froh, hier zu sein. Es ist immer wieder schön. Ist so ein Herzensort von mir. Hier sowohl Peniche als auch drüben auf der anderen Seite der Bucht Baleal. Einfach nur toll. Hier kannst du immer surfen. Dann gibt es noch, von mir aus gesehen jetzt da, das seht ihr aber nicht, noch den Super-Duper-Strand. Da gibt es auch einen Surf-Weltcup. Und dann werde ich hier auch in der Bucht mal gucken, ob man nicht... ich kenne mich hier ein bisschen aus, ich war hier schon ein paar Mal, ob man da nicht hier und da nochmal hinter der Düne oder etwas unromantischer rechts und links am Straßenrand übernachten kann. Ich denke mal, dass ich so 10 Tage bis 14 Tage hier bin und ihr werdet sehen. Ich bin so satt. Ich bin so gut, ich platze. Ich zeige euch mal, ich spiele euch mal ein Video ein. Ich habe im Handy gefilmt, Wahnsinn. Auf einen Tipp von einem ganz lieben Kollegen aus Köln, der eigentlich aus Nazaré kommt, bin ich diesen Fischeintopf essen gegangen, hier in Peniche. Dafür ist Peniche bekannt. Und ja, den gab es halt nur für 2 Personen. Entweder für 2 Personen oder gar nicht. Also habe ich natürlich für 2 Personen bestellt. Und wer mich kennt, weiß, dass ich auch für 2 Personen essen kann. Aber wenn du hier in Portugal was für 2 Personen bestellst, ist das so, als wenn du in Deutschland was für 4 bestellst. Das war so ein 5-Liter-Bottich. Oh, ich habe knapp die Hälfte geschafft. Also gibt's morgen Mittag und morgen Abend nochmal das Ganze. Meine Güte, war das lecker. Also mit leuchtenden Augen habe ich mich auch in diesen Fischeintopf geworfen. Großartig. Oh, jetzt kann ich aber auch nicht mehr. Und zum Glück gehe ich jetzt noch 15 Minuten bis zum Wohnmobil und dann lege ich mich auch direkt schlafen. Gute Nacht. Also nur ganz kurz fürs Protokoll. Es ist jetzt der nächste Tag. Ich hatte eine Nacht, die war ziemlich rumpelig. Aber ich hatte ja alles mit. Ne? Und heute gibt es... Oh, Teil 2 vom Fischeintopf. Hervorragend, freue ich mich schon. Ansonsten war heute, habe ich den Stellplatz gewechselt. Ich bin jetzt weg von dem offiziellen Stellplatz in Peniche und habe einen Platz hier, einen ruhigen Platz gefunden, auf dem ich auch stehen darf. Ist umsonst, ist nicht direkt am Strand, aber kann man mal machen. Und ja, ich war surfen. Ich war so schlecht wie noch nie zuvor in meinem Leben. Ich hatte heute wirklich den beschissensten Surftag aller Zeiten. Naja. Deswegen freue ich mich umso mehr über den leckeren, aufgewärmten Fischeintopf von gestern. Ein paar Tage später
würde ich jetzt quasi sagen, bin ich immer noch in Peniche. Ich hatte jetzt endlich mal ein paar gute Surftage. Nein, ich hatte endlich mal ein paar Surftage und gestern einen richtig, richtig guten. Ich hatte vor 3 Tagen einen ganz, ganz schlimmen. Also von daher, ich muss noch mal ein bisschen gucken, mich hier mit dem Forecast ein bisschen auseinandersetzen, also gucken, wann wie Wellen sind, weil wenn ich die Kamera vorgestern mitgenommen hätte, wäre sie jetzt nicht mehr dabei und mein Board wahrscheinlich kaputt. Also das ist halt, man muss halt wirklich aufpassen hier und gucken, beziehungsweise aufpassen nicht, aber gucken, was, wann, wo, wie gut ist. Ja, aber ich dachte, weil ich jetzt nicht mehr auf dem Stellplatz stehe in Peniche selber, sondern in der langen Bucht zwischen Peniche und Baleal, so heißt das, den Strand, den zeige ich euch nachher nochmal. Dachte ich zeige euch mal, wo ich jetzt hier so stehe seit ein paar Tagen. Umsonst. Zumindest so in aller Kürze. Weil es nämlich ganz schön ist. Mal einmal ein bisschen Landblick. Und auf der anderen Seite ist ein Wohnkomplex und hinter den Häusern kommt eine Hauptstraße und wenn man darüber geht, die Düne und dann ist man auch schon hinter der Düne an diesem Strand, an dieser fantastischen Bucht, die ist riesig groß. Ist für mich wirklich einer der absoluten Lieblingsorte, nicht nur zum Surfen, sondern auch so. Das ist einfach ganz toll hier. Hier gibt es viele gute Restaurants in Peniche, eine coole Strandbar in Baleal. Und dazwischen auch nochmal immer beides so. Also hier gibt es auch, ich sag mal, kulinarisch ganz viel, für das es sich lohnt. Ich war das erste Mal 2012 hier. Da gab es tatsächlich hier in der ganzen Region gab es 5 Surfschulen. Und heute über 300. Verrückt. Aber jetzt seht ihr, wo ich hier stehe. Hier gibt es natürlich keine Fähr- und Entsorgung. Das heißt, ich muss, das mache ich heute auch, einen Ort weiterfahren. Das sind aber nur 8 Minuten mit dem Auto, wenn überhaupt. Da gibt es einen Gratisstellplatz, der ist aber ein bisschen, ja, ein bisschen inländischer, sag ich mal. Da kannst du ja nicht direkt zum Strand gehen. Da kannst du aber die Toilette entsorgen und das Schmutzwasser ablassen und Frischwasser tanken umsonst. Mega cool, dass es sowas gibt. Und ja, das werde ich nachher mal machen. Dann werde ich noch mal kurz einkaufen gehen und dann gehe ich hier mal mit euch zum Strand. Ja, das ist super. Ich stehe hier 5 Minuten zu Fuß bis hier. Guckt euch das mal an. Das ist einfach fantastisch hier. Ah. Ja, hier kann man es halt wirklich aushalten, ne? Vor allem, du hast in dem Ort Peniche, wo ich auf dem Stellplatz stand, ein Aldi, ein Lidl und irgendwie alles, was man braucht. Das hat, ich glaube, die haben so 20.000 Einwohner. Und hier dieser kleine Mini-Ort Baleal, der hat dann auch noch mal so die nötigsten Sachen, vor allem ein paar ganz coole Beachbars. Und ja, ist das nicht schön? Wollte ich euch einmal gezeigt haben. Einfach ein Herzensort von mir. Ich bin hier einfach immer wieder gerne und liebe das hier. Herrlich. Und kannst du des Nachts nicht schlafen, fängst an durch unsere Bude zu schleichen. Kriegst kalt Füß und ihr seid dran und ihr ist irgendwie ein bisschen bang. Halt einen Supermarkt mit angeschlossenem, die haben so eine Kneipe dran und da gibt es immer Happy Hour. Das war damals schon unfassbar billig, also das kostet jetzt, ist immer Happy Hour ist immer von 17 bis 19 Uhr und kostet zweimal 0,2, also 2 für einen, für sage und schreibe 1,60 €. Ja, da habe ich damals nach so einem ziemlich harten und anstrengenden Surftag sind wir da mit der ganzen Truppe hin und im Überschwang der Gefühle, so um, sagen wir mal, 17:11 Uhr, habe ich dann auf deren Trinkgelddose, das ist so ein
so einen Tontopf, habe ich 1. FC Köln draufgeschrieben. Und als das letzte Mal jetzt hier war, letztes Jahr war ich auch schon mal hier, bin ich da hingegangen in den Supermarkt und dachte so, Gott, wieso steht denn hier 1. FC Köln auf der Dose? Also ich wusste es gar nicht mehr und dann fiel es mir ein und dachte, oh Gott, ich Vollidiot. Ja, so ist das halt, ne? Schöne Anekdote. Ach, was für ein Ort, herrlich. Tja, 2 Vereine, für 1,60 €, Wahnsinn.